Grüßt enk. Mir zwo machen mer heit für enk ein Gurgelvideo. Also Fuchsi, fang an. Jawohl. Schnapp ich gleich mal ein Anschlecken, 3,50er. Keine Ahnung, Fuchsi. Was ist denn das für ein Lied? Hodi, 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 hodi. Das war Andreas Gabalier. So da. Dann gurgel ich mal erscht. Oh. Und? Ich glaub, das war. Und weißt du, was für ein Lied das war? Das kann nur gewesen sein, „Wir sind vom Walterheim“. Jawohl! Also, zweites Lied. Ah, der Betonmischer. Der eine im Blau. Wieder nicht erkannt. Wie hat jetzt das Lied geheißen? Despacito. Wieder nicht erkannt. Ah, das. Dritte bitte. Jawohl. Ach so, so ist er. Mir verspucken nix, das wird runnergeschluckt. Sie sind blind. Ich hab's schon wieder nicht erkannt. Was war's denn für was? Ladies and Gentlemen, Mambo Number 5. Kenn ich jetzt auch noch nicht. Okay, mein zweites Lied. Alle meine Bierchen! Ja. So, jetzt kommt mein drittes Lied.